Die Quelle weicht nicht von der Stelle, die Stelle bleibt dort, wo sie ist. Sie hat nichts vermisst, sie hat nichts vermisst, sie wird nicht vermissen, sie kann nicht vermissen. Und doch was herausquillt, vermisst die Quelle vielleicht, weil sie sich selbst verwechselt, als wechselndes, wandelndes, hervorquellendes, quillig, quirliges, quabbelndes Quuntium. Die Quelle weicht nicht von der Stelle, die Stelle bleibt, wo sie ist. Keine Stelle ist überall, alle Stellen sind dort, wo überall die Stelle ist. Da ist die Stelle, wo die Quelle ist. Die Quelle ist an keiner Stelle und doch bringt die Stelle hervor. Keine Quelle erkennt sich selbst. Die Quelle weiß nicht, was die Quelle ist und doch quillt aus der Quelle alles, was quillt. Doch wo, was die Quelle ist, hat nie etwas quillen lassen, denn es ist der stille Frieden, der die Quelle spielt. Nicht mal das. Der Frieden spielt keine Quelle, der Frieden ist und die Quelle lässt quillen, doch selber quillt sie nie hervor. Oh, welch Qual, wenn das Hervorgequollene die Quelle vermisst und in sie zurückkehren will, doch nie in die Quelle kommt, denn sie strömt immer von der Quelle hinweg, bis sie sieht, dass sie nur ein scheinbares Quellen ist. Doch sie kann nicht sehen, denn die Quelle allein ist still und quillt nicht. Nur das Hervorquellen aus der Quelle ist ein Unterschied zwischen der Quelle und dem, was aus dem herausquillt. Nein, da ist nur die Quelle quillend, ganz in der Stille, nichts ist geschehen. Keiner kann es sehen und wenn keiner es sieht, weiß keiner Bescheid. So ist nie was passiert und doch kann alles sein, wie es quillt und scheinbar vor sich hinscheint. Scheint es noch mehr, als der Schein je getrogen hat. Trügt er dich? Wen kann er trügen? Die Quelle nicht. Nein, die Quelle ist still und doch quillt aus ihr alles, was herausquillen kann. Und sie weicht nicht von der Stelle und die Stelle ist überall und die Quelle ist alles, was ist. Bla bla bla, der Nasenflügel fliegt nicht davon.